وسلم وبارك على محمد. اللهم صل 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 وسلم وبارك على محمد. برودر تشاو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. أنكل رامي عمو رامي إيست باي أويش. عمو رامي الحمد لله رب العالمين. الشكر لله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل Muhammad. Bruder und Schwester, egal, ich nutze diese Zeit, diese halbe Stunde Fahrt nach Hause mit euch ein bisschen zu reden, weil dieses Thema finde ich ist ganz wichtig, dieses Thema Depression, also Depressionen, also und besonders für junge Leute, also 14, 15, 16, normalerweise in diesem Alter, in diesem Alter habe ich das Leben genossen, ja. 14, 15 Jahre und 16 Jahre und Depressionen, Bruder und Schwester. Was geht ab, ja? Was ist los mit euch? Normalerweise in 14 Jahren will man fliegen, 15 Jahre will man fliegen, will man was erleben, was ist doch schön. Yani عجائب يلا. وعجائب, was bedeutet عجائب auf Deutsch? Yani ich wundere mich über die Leute, seid stark. Es ist schön, okay, also es ist nicht schön, wenn ein ganzes Leben Probleme ist, aber ab und zu, Bruder und Schwester, Probleme zu haben und dann genieß es, wenn du deine Probleme besiegst. Verstehst du? Dann hast du diese Sieggefühl. Ich habe ein Problem gehabt, aber ich habe dieses Problem, wie sagt man, besiegt. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Natürlich ohne Alhamdulillah Rabbil Alamin geht nicht. Man muss immer Alhamdulillah Rabbil Alamin sagen, weil Allah gibt dir diese Kraft. Alles bewegt sich in dem Wille von Allah. Bruder und Schwester, das ist mein Sprichwort für heutzutage. Ich sage es immer, fällst du runter, steh auf. Fällst du runter, steh auf. Fällst du runter, steh auf. Und kämpf weiter. Kämpfe. Deshalb Muhammad a.s., unser Prophet Muhammad a.s. sagt Allah, also es gibt Namen, die ehrlich sind, die beschreiben den Mensch, und es gibt Namen, die Allah liebt. Allah liebt zum Beispiel Abdullah, Abdurrahman. Diese zwei Namen, Allah liebt alles, weil was bedeutet Abdullah? Abdullah bedeutet Diener Allah. Abdurrahman genauso, Diener Allah. Abd, so wie Sklave, Diener. Und weil Allah uns erschaffen und du sagst, vor Ammu Rami ist Abdullah, das ist Tatsache, weil Allah hat mich erschaffen. Oder du bist Abdullah, oder du bist Amatullah, für ein Mädchen. Weil Allah hat uns erschaffen und das beschreibt uns. Und deshalb, Allah liebt diese Sache. Und Allah liebt noch zwei Namen. Und die sind ehrlich. Die beschreiben, was ist ein Mensch. Ein Mensch ist ein Kämpfer. Al-Harith wa Hammam. Und das, was ich euch sage, das ist nicht von meinem Kopf, das ist von Muhammad a.s. seine Hadithe. وَأَصْدَقَهُمَا الْحَارِث وَهَمَّام. Was bedeutet Al-Harith wa Hammam? Al-Harith ist derjenige, der immer ackert und arbeitet. Und das ist der Mensch in diesem Dunya. Bruder und Schwester, wir müssen verstehen, diese Dunya ist, wie gesagt, ich habe in einem Video heute, das ist kein Luxus-Dunya. Hier ist kein Paradies. Hier bist du da, um irgendwas zu machen, und Allah beruft dich, und deshalb musst du immer auf die Hut bleiben. Du musst immer kämpfen, aber genießen. Also ich kämpfe in diesem Leben, aber ich genieße auch mein Leben mit Allah seine Erlaubnis und Allah seine Weg. Versteht ihr? Und deshalb Al-Harith wa Hammam in dieser Überlieferung von Muhammad a.s. bedeutet derjenige, der hart arbeitet. Ein Mensch soll auch hart arbeiten, kämpfen. Und Hammam, derjenige, der Wille hat, Kämpfer, er gibt nie auf. Verstehst du? So sollt ihr sein, junge Leute, junge Mädchen. Ihr müsst nie aufgeben, weil in dem Moment, wo der Mensch aufgibt, tanzt, Astaghfirullah, wollte fast sagen, Onkel Shaitan. Der Shaitan tanzt, Bruder und Schwester.
Der freut sich in dem Moment, wo einer der weiße Pfanne oder weiße Pfanne, wie heißt das? Pfanne? Diese weiße Tuch wirft, freut er sich, der Teufel, Shaitan. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Ja, hat er dich besiegt. Und deshalb, Bruder und Schwester, ich sage es ehrlich, es ist schön, ab und zu Probleme zu haben und zu kämpfen und diese Probleme beseitigen. Dann hast du dieses Gefühl in dir, Mashallah, mit Allah seine Kraft habe ich besiegt. Und alles, was mit Depressionen, Bruder und Schwester, ich habe doch einmal in einem Video oder Live-Video, du musst deine Seele kontrollieren, genauso wie du deine Körperteile. Guck mal meine Hände, ich kann meine Hände bewegen, so wie ich will. Ich gebe den Befehl und meine Finger folgen mir. Und wenn du das schaffst, auch mit deinen Gedanken, mit deiner Seele, das zu kontrollieren, dann hast du Jackpot plus Jackpot plus Jackpot plus Jackpot. Und das ist eine Übungssache. Und was hilft dabei, Bruder und Schwester, ich weiß, ich rede viel, weil ich will euch also dabei helfen. Was hilft dabei? Hilft dabei, bestimmte Grundwissen zu wissen. Also bestimmte Grunderkenntnisse. Also, die erste Erkenntnisse, also was wir sagt, Allah hat uns erschaffen und Allah sagt uns, dieses Leben ist hart. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ. Yani, Allah sagt selber, er hat uns erschaffen und in diesem Leben gibt es Probleme. Das bedeutet, yani, er sagt dir, dieses Leben ist kein Paradies. Hier wirst du geprüft, hier kriegst du Probleme, hier wirst du finden ein paar Steine unterwegs auf deinem Weg. Manchmal stolperst du, manchmal fällst du runter, manchmal gehst du tief in dem Loch, manchmal verstehst du und dann musst du aufstehen und weiter kämpfen. Wenn du das weißt, dass dieses Leben ist keine Ruhe, dieses Leben ist kein Paradies, dann bereitest du dich vor, Bruder und Schwester. Ich rede jetzt mit den jungen Leuten. Junge Leute, wenn ich Ammorame, sage ich euch, wenn ihr Richtung Stuttgart kommt, bitte nehmt die B10 zum Beispiel nicht. Da ist zum Beispiel Tiere auf die Straße, die greifen dich an oder was weiß ich. Jemandem schmeißt Steine, weil ich wohne in der Gegend und ich weiß, derjenige, der schlau ist, hört auf mein Rat. Oder bereitet sich vor und geht einen anderen Weg. Und genau so, Allah sagt uns vorher schon, dass dieses Leben ist keine Ruheleben. Hier wirst du geprüft und deshalb sagte auch Muhammad a.s. Bruder und Schwester, Muhammad a.s. sagte, Ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya, yani die am meistens, Bruder und Schwester, die am meistens von Allah geprüft werden, wo die Probleme kriegen, sind die Propheten. Liest mal die Geschichte von allen Propheten. Gab es irgendwie einen Prophet, der einfach so wie, sein ganzes Leben wie König? Entweder haben die Probleme mit den Leuten, die hören nicht auf denen, entweder werden die beschimpft als Lügner, als Zauberer, die werden auf denen, was weiß ich, sogar Jesus, laut die Bibel, also nicht laut, wurde gekreuzt, bestraft und gekreuzt. Alle Propheten am meisten werden von Allah die Propheten geprüft, weil die haben mehr Geduld. Also das ist die erste Sache. Also wenn wir wissen, was ist dieses wahre Leben von Wert ist, dann bereitet man sich vor, Bruder und Schwester, und weiß, aha, okay, also wenn ich Probleme habe, das gehört dazu, okay, das gehört zu diesem Leben. Also, und dann nimmst du deinen Schutz mit. Das ist die erste Sache. Der erste Schutz, was ein Mensch dabei mitnehmen, ist Geduld. Und deshalb Allah sagt im Koran, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Yani, sag eine gute Nachricht sozusagen für die Leute, die von Allah geprüft und Probleme haben und trotzdem sind die geduldig und fangen die an, nicht zu jammern. Okay? Jeder, glaubt mir, Bruder und Schwester, glaubt mir, es gibt kein Mensch auf diesem Planet Erde, der nicht von Allah geprüft wird. Ob er jetzt reich ist, Millionär, ob er jetzt Weltmeister bei Bodyguard oder was weiß ich, bei Boxen, oder ist der Weltmeister, ist er gesund, ist er, irgendwas gibt es. Millionär, hat er vielleicht Probleme mit seiner Frau.
oder mit irgendeiner Krankheit. Andere Leute, also. Und das, was du für dich hast von Allah als Prüfung, glaub mir, Allah sagt, يعني لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Das bedeutet, Allah lässt kein Mensch mehr tragen, als was er tragen kann. Verstehst du? Yani, du hast ein Kind und das Kind kann nur zum Beispiel mit seinem Hand zum Beispiel 500 Gramm. Als Vater gibst du ihm nur bis 500 Gramm. Du lässt dein Kind nicht 10 Kilo tragen. Stimmt oder nicht? Und genau so, Allah hat uns versprochen, wenn irgendeine Prüfung kommt, dann ist der Mensch bei dieser Prüfung in der Lage, Geduld zu haben. Wenn du aber aufgibst, weil Allah gibt dir keine Schwerlast, wo du nicht tragen kannst. Aber das Problem ist bei dir, du bist nicht geduldig. Aber die Kraft zum Geduld zu haben, die Kraft, diese Probleme zu tragen, hast du. Aber du warst nicht geduldig. Genauso, ich weiß nicht, ob es jetzt Muhammad Ali Clay haben die, oder eine berühmte Persönlichkeit, haben die ihm gesagt, wie besiegst du? Nein, nicht Muhammad Ali Clay, das war einer von den Araber damals, vor dem Zeit von Muhammad a.s. war ein Araber, Antar heißt er. Der war ganz berühmt, dass er gegen eine Armee allein kämpfen. Der habe gesagt, wie machst du das? Dann sagt, ich bin ein normaler Mensch, aber ich bin geduldig. Dann sagt, wie? Dann hat er gesagt, zum Beispiel, gib mir deinen Finger zum Beißen. Also, also du hast einen Gegner, den Gegner macht seinen Finger in deinen Mund und du machst deinen Finger in seinen Mund. Und jetzt beißen die, oder den Hand beißen. Und dann sagt, ja, was bedeutet das? Dann sagt, ja, probieren wir mal. In dem Moment, und dann sagen 1, 2, 3, jetzt beißen wir. Und in dem Moment, wo er gebissen hat, der andere hat sofort gesagt, oh, geschrien und weg. Antara hat Geduld gehabt. Und das macht ein Mensch, kämpfen, Geduld zu haben, Bruder und Schwester, und nicht einfach aufgeben, wenn du Geldprobleme oder deine Frau dich verlässt oder deine Freundin, keine Ahnung. Also ich rede jetzt allgemein, weil viele hier, auch wenn die Muslime sind, sind nicht auf dem geraden Bahn. Aber ich sage es ehrlich, wenn Liebeskummer oder irgendeine Probleme, finanzielle Probleme, Krankheit, Bruder, wende dich an Allah. Ich verstehe das nicht, wenn ihr bei euch zu Hause eine Tür kaputt oder irgendeine elektrische Leitung oder was weiß ich kaputt. Man geht zum Elektriker, stimmt? Man geht nicht zum Bäcker. Wenn du Brot willst, dann gehst du zum Bäcker. Wenn du elektrische Sachen reparieren willst, dann gehst du zu derjenige, der für diese Sache zuständig ist. Und wenn ich jetzt zum Beispiel mein Auto reparieren, dann gehe ich nicht zum Bauer. Ich gehe zum Kfz-Mechaniker. Und Bruder und Schwester, hast du Probleme, Depressionen, hast du seelische Krankheiten, dann wende dich an Allah. Die Seele, Allah weiß, was ist die Seele. Und Allah, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ. Allah sagt im Koran von Muhammad a.s. die fragen dich über die Seele. قُلُ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّ. Diese Seele ist Allah seine Sache. Und damit du deine Seele, und Depression ist eine Krankheit von der Seele, aber mach mal Klammer auf und dann mach mal Klammer zu. Klammer auf, zuerst gehst du zu deinem Arzt. Das ist ganz wichtig. Man geht zu seinem Arzt und lässt sich seine Blut kontrollieren. Vitaminemangel kann schon sein, dass die waren wir geblieben. Keine Ahnung. Was habt ihr mitgekriegt und was habt ihr nicht mitgekriegt? Also ich sage, ihr geht zum Arzt und lässt euch euren Blut kontrollieren. Erste Sache, die Leute, die Depression haben, und redet mit dem Arzt. Er soll euren Blut kontrollieren, Vitamine, keine Ahnung. Manche Leute, wenn die Mangel an Vitamin D oder andere Vitamine, dann haben die auch diese Erscheinungen. Und deshalb ist es wichtig, diese Vitamin D oder an die Sonne rauszugehen. Aber wenn alles in Ordnung ist und trotzdem hat der Mensch Depressionen, dann muss man zu sich zurückkehren, zu Allah, und sagen, weil es gibt Sachen, besonders für gläubige Menschen. Weil, ich sage es warum, besonders für gläubige Menschen, weil wenn Allah dich keine Probleme macht, also keine Prüfungen, dann, und du tust viele schlimme Sachen
Und Allah tut dir nicht prüfen. Sogar dein Leben wird noch besser. Und du wirst noch reicher. Und du wirst noch gesünder. Sei gewiss, dass Allah hat gesagt, fertig, das ist sein Paradies in diesem Dunya. Und deshalb kriegt er bei mir oben nichts. Ein Mensch, der nicht von Allah geprüft wird oder Probleme hat in seinem Leben, trotz dass er sündigt, trotz dass er auf dem falschen Bahn ist und alles läuft Bekebole bei ihm, Bruder und Schwester, ihr müsst wissen, dass Allah, Allah hat ihm gelassen und das ist für ihn sein Paradies. Aber in dem Jenseits wird in der Hölle schmoren. Das sage ich euch. Und deshalb, wenn ein Mensch geprüft wird von Allah, Allah hat bestimmte Sachen. Man kann verstehen, Allah will deine Stimme hören. Er will hören, dass du Dua machst. Sag, ja Allah, hilf mir. Allah liebt es zu hören von den Leuten, ja Allah, Allah ist allmächtig. Also, wo gehen wir? Wir klopfen die Türe bei Allah. Und die Türe bei Allah normalerweise sind immer offen, Bruder und Schwester. Nie aufgeben. Du gibst deinen Hals zu dem Teufel, indem ein junger Mensch oder ein junges Mädchen aufgibst und sagt, ich bin deprimiert und ich will Selbstmord machen. Bruder, Selbstmord, du weißt, dass jemandem, der Selbstmord macht, hat er eine Karte gekauft zu dem Höllenfeuer. Willst du in die Höllenfeuer gehen, Bruder, ewig? Selbstmord, 100%ig. Derjenige, der Selbstmord macht, er wird in die Höllenfeuer bestraft. Fertig. Möge Allah uns recht leiten, möge Allah uns... Was 14-Jährige schreibt mir, ich habe Gedanken Selbstmord. Bruder, und noch was, dann muss man gucken, warum. Also es gibt Sachen manchmal, die die Seele kaputt macht. Wenn du nicht betest, weil Allah sagt im Koran, guck mal, ich lese euch diese Verse im Koran. Allah sagt, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Guck deine Gebete, guck dein Namas, verrichtest du dein Namas gut? Weil wenn du, Allah sagt, wenn du nicht deine Namas verrichtest, dann wirst du hinter deine Lust folgen. Also, derjenige, der immer Casino geht oder hinter Frauen oder Frauen hinter Männern und Disco und Alkohol und was weiß ich, das ist diese Lust, was der Mensch machen. Dann muss er gucken, dass sein Namas wahrscheinlich ist nicht gut. Geh auf dein Namas und dann wirst du فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Ghayya ist was Hartes, Bruder und Schwester. Es gibt zwei Bedeutungen. Also Ghayy, das bedeutet, ist irgendwo in Jahannam, und Ghayy in diesem Dunya, das ist die erste. Bruder und Schwester, hast du kein schönes Gefühl in deinem Herz? Guck mal deinen Kontakt mit deiner Mutter. Weil Jesus in Maryam Surah sagt, wenn jetzt mein Kopf... اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Was hat Jesus gesagt? وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. Shaqi bedeutet, in diesem Dunya hast du schlichte Gefühl. Aber wenn du zu deiner Mutter gut bist, zu deinen Eltern gut bist, dann dieses Gefühl geht von dir weg. Verstehst du? Depressionen kann auch sein von deinem Verhalten gegenüber deiner Mutter oder gegenüber deinem Vater. Das ist die zweite Sache. Und noch was, Bruder und Schwester, und ich gebe euch die Lösung vom Koran. Allah sagt, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Allah mit seiner Hoheit sagt, derjenige, der abweicht von meinem Weg, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, von meinem Koran, von diesem Dhikr, von diesem Dua, was ein Mensch schützt, وَمَنْ أَعْرَضَ, derjenige, der abweicht von mich nahe zu kommen, also er geht weg von mir, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا, ich werde ihm in diesem Leben kein schönes Leben geben, besonders wenn er gläubig ist. Habt ihr verstanden? Also, damit dein Leben schön, dann bleib nah an Allah, mach deine Dhikr, lies Koran, mach Dua. Verstehst du? Bruder und Schwester, egal, ich sage es euch, egal
was für Gefühle, miserable Gefühle. Darf ich ein Wort benutzen? Normalerweise, ich benutze solche Worte. Egal was für schlichtes Gefühl hast, egal was für miserables Gefühl hast, egal was für mistes Gefühl hast du, Bruder, bist du noch am Leben, atmest du. Sag Alhamdulillah, Bruder, in dem Moment, wo du stirbst, ist schon vorbei, aber diese Dunya ist wie eine Kugel. Dieses Zeit, also dieses Leben, ist wie eine Kugel. Heute geht es dir nicht gut, vielleicht dauert noch ein paar Jahre nicht gut, aber irgendwann dreht sich. Irgendwann den Ball dreht sich, Bruder und Schwester, guck mal, wer war oben und wer war unten. Gab es viele Leute, die reich waren und jetzt sind arm. Wallah, mein Vater hat mir erzählt, mein Sohn, damals, wo ich in Palästina war, hat er gesagt, siehst du die reichen Leute, die jetzt sind in unserem Gebiet? Da habe ich gesagt, ja, da waren ein paar Leute, der sagt, er hat angefangen der hat gekehrt. Der war ein Müllmann, so zum Kehren. Und er ist jetzt einer von den reichsten in dem Gebiet, wo der hat mir 3, 4 verschiedene Leute, wo bei uns sagt man, wow, die sind reich. Diese Ball bleibt nicht immer so, Bruder und Schwester, der dreht sich. Heute geht es dir nicht gut, morgen inshallah geht es dir gut. Übermorgen vielleicht geht es dir gut, übermorgen geht es dir gut. Aber hab Geduld, nie aufgeben. In dem Moment, wo du aufgeben, habe ich doch gesagt, Iblis, diese Teufel, diese Scheitan, freut sich. 14 Jahre schreibt mir, ich habe Gedanken, Selbstmord zu machen und einer 15-Jährige. Wo sind wir, Bruder und Schwester? Dieses ist kostbare, diese ist wertvolle Seele, was Allah der Mensch gegeben hat. Allah hat uns diese Seele gegeben, was macht ihr? Bruder, hast du probiert in die Moschee zu gehen und einfach sitzen, eine Stunde und sagst du Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hast du probiert eine Stunde einfach, geh von den Leuten weg und rede mit Allah. Geh unter einen Baum, sitz, beobachte diesen Baum und sag, ja Allah, vergib mir. Ja Allah, vergib mir. Eine Stunde lang. Und dann siehst du, wie diese Licht, wie diese Energie in deinem Herz strömt. Das ist wie Strom. Weißt du, das Herz und die Seele braucht man auch ab und zu waschen. So wie du deinen Körper wäschst und sauber machst und hast du gute Klamotten, du musst auch für deine Seele, ich rede mit den jungen Leuten, ihr müsst mit eurem Seele auch waschen und kümmern um eure Seele. Und jetzt werde ich euch sagen, was man macht, um Depressionen. Also es gibt eine sehr, sehr lange Dua, wo man Depressionen, aber diese Dua, ich werde es sagen, aber 100%ig werdet ihr nicht das jetzt so schnell auswendig lernen. Aber es gibt so viele Sachen, wo der Mensch seine Seele beruhigt. Also fangen wir an und schreibt mit. Schreibt mit, diejenigen, der Arabisch versteht oder Muslime, vielleicht verstehen das. As-Salah al-Ibrahimiyya, As-Salawat auf Muhammad a.s. Dass man sitzt und von seinem ganzen Herzen sagt, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Und wiederhole es, Bruder und Schwester, wiederhole es, weil warum sage ich, das hilft deine Seele zu beruhigen, das hilft Depressionen wegzumachen, das hilft Sorgen von dir wegzunehmen. Weißt du warum? Weil Muhammad a.s. hat uns gesagt, in dem Moment, wo du einmal diese Salawat auf Muhammad, Allah mit seiner Hoheit macht auf dich 10-mal Salawat. Allah erwähnt dein Name. Und Bruder und Schwester, mal ehrlich, wenn Merkel ist ein normaler Mensch oder der neue, ich weiß nicht, wer ist der neue jetzt in Deutschland wird, aber ich sage, wenn der Präsident hier in Deutschland meinen Namen erwähnt, ich fühle mich irgendwie geehrt, oder? Jeder von uns sagt, wow, und natürlich, wenn er aber über dich mit was Gutes redet. Also wenn irgendein Präsident sagt, Ammurame und so und erwähnt mir oder was weiß ich, dann fühle ich mich auch. Überleg, wenn Allah mit seiner Hoheit, mit seiner Macht
erwähnt dein Name. Und wenn du Salawat auf Muhammad a.s. sagst, Allah erwähnt dein Name. Und wenn Allah erwähnt dein Name und du bleibst mit Depression, ich glaube nicht. Du musst aber vom Herzen das machen und wiederholen. Das ist die erste. Also, erste, wie sagt man, Verteidigungsmauer vor Depressionen, dass du sagst, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Okay? Die zweite, habt ihr geschrieben, Salawat auf Muhammad. Bruder, sitz eine Stunde und mach Salawat auf Muhammad. Die zweite, Bruder und Schwester, viel La Hawla wa la Quwwata illa billah al-Ali al-Azim. Aber ihr müsst das verstehen, das ist so schön. Dieser Satz, das ist von einem Schatzkammer im Paradies. Also nicht nur vom Paradies, in einem Schatz vom Paradies. Paradies ist selber ein Schatz. In dem Schatz von dem Schatz ist diese gekommen von Muhammad a.s. La hawla wa la quwwata illa billah al-Ali al-Azim. Yani, Haul, Hal. Yani das bedeutet meine Situation. Jetzt ich bin deprimiert zum Beispiel. Dann sage ich, ja Allah, la hawla. Yani diese Situation, der bei mir jetzt vom Sorgen, Depression, kann ich mit meinem Kraft allein nicht ändern. Ja Allah, ändere, gib mir diese Kraft und ändere meine Situation. Das bedeutet, la hawla wa la quwwata illa billah. Ob von Armut zum Reichtum, ob von Krankheit zum Gesundheit. Yani von jedem Situation, schlichte Situation, zu dem besseren Situation, kannst du mit la hawla wa la quwwata illa billah al-Ali al-Azim oder la hawla wa la quwwata illa billah. Und wiederhole es und denk daran, was bedeutet das? Vom Herzen. Und ich sage euch ehrlich, ich wiederhole nochmal, ihr müsst diese drei Linien aufeinander tun. Dein Verstand, deine Seele und deine Zunge. Yani deine Zunge muss mit deinem Herz kombinieren und mit deinem Verstand. Wenn du sagen, la hawla wa la quwwata illa billah al-Ali. Also jetzt haben wir zwei Sachen gelernt, okay? Und jetzt kommt die dritte Sache. Die dritte Sache, wo Sorgen und Depressionen auch weglöscht, diese Dua, wo Allah erwähnt im Koran mit dem Namen von Yunus. Yunus ist ein Prophet und wurde geschluckt von einem Wal. Und in dem Bauch von dem Wal hat er eine Dua gesagt. Muhammad a.s. hat uns gesagt, wenn jemandem diese Dua macht, Allah akzeptiert es. Und du sagst, La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu min al-Zalimin. Und wiederhole es, Bruder, La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu min al-Zalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu min al-Zalimin. La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu min al-Zalimin. Ja, Allah sagt, ich glaube an dir, du bist der Herr, du bist der Einzige. Gott, ja Allah, vergib mir, ich war Zalim, yani ich habe Unrecht gemacht, weil diese Depressionen kommt, wenn man auch Unrecht auf irgendwas macht. Und deshalb, das sind jetzt die drei wichtige Sachen. Und wie gesagt, man muss auch auf sein Namaz, Bruder und Schwester, يعني محمد, wenn Muhammad عليه الصلاة والسلام كان إذا أهمه أمر صارع أسرع إلى الصلاة. Muhammad a.s. wenn irgendeine Allah und sagt, ja Allah, hilf mir. Allah kann alles. Ich weiß nicht, ob jetzt bin ich in einem Wald so und ich weiß nicht, ob ihr mich hört. Ist der Kontakt noch da oder der Netz ist weg? Nein, es gibt keine Verletzungsgefahr. Das Handy ist weg. Hört ihr mich oder ist schon weg? Hallo, Assalamu alaikum. Hört ihr mich oder nicht? Okay, ich mache weiter. Also, wie gesagt, Gebet, also Salah. Salah ist ganz wichtig, Bruder und Schwester. Und es gibt ein Dua, und das ist ganz wichtig, Dua, lange Dua, aber das beruhigt die Seele und das säubert die Seele und löscht Depressionen und löscht die Sorgen. Aber man muss es auch verstehen, was man da sagt. Man sagt, Allahumma anta Rabbi, khalaqtani wa ana abduk,
ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو ذكرته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به لنفسك في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. اللهم لا تكلني لنفسي طرفة عين، اللهم لا تكلني لنفسي طرفة عين، اللهم لا تكلني لنفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت العظيم الحليم، لا إله إلا أنت رب العرش العظيم، لا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب الأرض ورب العرش الكريم. عليك توكلت يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. فلا تكلني لنفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله. Liebe Brüder und Schwester, ich bin fertig und ich bin fast zu Hause. Möge Allah, derjenige, der Sorgen und Depressionen hat, möge Allah das von ihm wegnehmen, möge Allah ihm Shifa geben. Ich werde diese Video bei YouTube machen, wenn jemand es nochmal hören will oder diese Dua nochmal hören, kann er selber gucken bei meinem YouTube-Kanal, inshallah Rabbil Alamin. Und wie gesagt, möge Allah uns alle heilen und alle Shifa machen, inshallah Rabbil Alamin. Ich liebe euch alle, möge Allah uns verzeihen und vergeben, möge Allah uns unsere guten Taten von uns akzeptieren und die schlechten Taten wegmachen. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك يا رب من جميع الذنوب ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.